Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kitschwitsch und heute ist der erste Samstag im November und dann ist das Arberg immer der Zwiebelmarkt. In Bern ist er glaube ich am letzten Donnerstag vom November und bei uns eben am ersten und natürlich pisst es wieder einmal und ich habe keinen Schirm dabei, aber egal, wir gehen jetzt die Stände durchforsten und jetzt brauche ich einfach mal ein Glas Weisse. Kommt mit! Sehr schön zu sehen, hier schon mal die ersten Zwiebeln. Um die geht es eigentlich und nicht um den Alkohol. Ich finde die Spieße richtig attraktiv, wenn ich ehrlich bin. Ich glaube, ich muss mir dann so einen Sieg gönnen. Merci vielmals. Danke. Meine Großmutter hat immer so einen gehabt und ich habe mich mit dem immer abgeschlagen. Das sollte ich auch nicht sagen. Wieder wunderbare Zwiebeln. Und hier schmeckt es mega exotisch. Da kocht jemand wahnsinnig gut. Ich könnte überall reinlegen. So geil. So flubbrig. Oh, jetzt kommt einer von meinen absoluten Lieblingsstängen und der ist immer so schön, der sieht so gut aus. Und wir haben wieder eine Menschenansammlung, eine relativ grosse. Und was gibt es echt dort? Genau, Bier. Schon mal so viel Platz an einem Merit gehabt. Kalbschwürz. Der Herr hier scheint äußerst unzufrieden zu sein. Ich sollte unbedingt noch eine Weihnachtsschürze haben. Und es geht jetzt zur Bauernwurst. Habe ich Bauernwurst gehört? Irgendjemand hat jetzt etwas gewonnen, ich höre auch irgendjemand mögen. Nummer 7 und der Honig, der geht 10 Euro. Gell? Ja, merci vielmals. Ja, ich bekomme auch mal etwas. Fein. Oh, sehr fein. Oh, ich liebe das, wenn ich einfach probieren kann. Oh. Ich würde so gerne mal meinen Kopf in eine Zuckerwattenmaschine stecken und dann echt so drehen. Ich weiss nicht, ich habe diesen Traum schon seit Kind. Ich finde die Vorstellung so lustig. Spielsachen. Ich liebe Spielsachen, wirklich. Ich sage jetzt so, wie meine Großmutter mega cool fängt. Kuhsocken. Oh. Oder ein Murmeli. Das passende Portemonnaie zu meinem Lohn. Alle. Es scheint spannend zu sein hier am Merit. Und hier gibt es sicher wieder etwas zu trinken, wenn es so viele Leute hat. Der Sound. Der ist viel zu klein. Das wollen wir noch. Oh. Durchtänzeln, hier durch die ganze Sache. Ich finde es echt schön. Ich finde es wirklich schön. Das ist nicht kitschig, das ist wirklich schön. Fasnacht. Ah ja, hätte ich sollen brauchen. Hallo, ich hätte gerne ein Raclette mit Sauerkraut. Sehr gerne. Ja.
Merci vielmals. Wunderbar. Ich liebe wirklich Raclette mit Sauerkraut und die Idee haben wir wirklich von hier. Und bei mir daheim gibt es kein Raclette ohne Sauerkraut. Und ohne viel Blut. So, wir sind jetzt noch auf einer Mission. Wir gehen jetzt nämlich den Stang vom Egli, vom Gemüse Egli suchen. Der macht nämlich selber YouTube-Videos und es ist so eine durchgeknallte Bohne. Den gehen wir jetzt suchen. Durchgeknallte Bohne passt sehr, sehr gut. Grüß dich mal. Ich sollte Magenbrot haben. Eins für den 5 Liter. Gerne, ja. Merci euch. Magenbrot, Pflichtprogramm an jedem Merit-Besuch. Und warum dass die Verpackung rosa-rot ist, weiss kein Mensch. Ja, Käse. Voilà. Merci. Findet. Hat der Kai wieder keinen Stamm? Ich habe gemeint, der Gemüseegli hat einen Stamm. Ich möchte gerne hierzu noch eine Stellungnahme. Ich finde die nämlich nicht. Dafür habe ich jetzt Mini-Ross gefunden. Kleine Pferde. Ich habe Angst vor denen. Einfach so zur Info. Wir gehen jetzt schauen. Also es ist kein Witz, ich habe wirklich Angst vor so kleinen Ponys. Ich habe nicht gerne grosse Tiere. Ich habe lieber Katzen und so. Und die Todesmutig geht auf das Tier zu, kennt nichts. Und ich scheisse fast in die Hose. Ist es normal, dass die Ponys so fein sind? Der fettere Ranzen wieder ich. Hallo? Gut, wieder tschüss. Ade. Ich hätte gerne 200 Gramm Rossmarschbröckli. Hat sich? Nein, so gut, so nicht mehr. Dann nehme ich einfach das, was es hat. Ist fein. So, ich hoffe, ich konnte euch einen wunderbaren Einblick in unseren wunderbaren Zwiebeln geben. Und ja, jetzt ist so nach der 5 und dann ist dann hier eben oben schon ein bisschen fertig. Und jetzt gehe ich heim und genieße es. Und ich hoffe, ihr habt es auch genossen. Und ich würde sagen, bis gleich. Tschüss zusammen!